WAHRE LIEBE Wollen wir uns nicht treffen? Die Alte ist weg, schluss, aus, vorbei. Wie lange bist du eigentlich schon so leer, dass du überhaupt nichts mehr spürst? Hallo, Happy End. Wahrscheinlich hast du die Hosen voll, aber keine Angst, ich habe sie auch voll. Bevor du wegfährst, würde ich dich gerne mal sehen. Weiß ich nicht, aber ich te schliffe. Ich liebe dich. Ja, die guten alten Zeiten. Wir zwei waren das perfekte Parten.